Wingfoil Boards zum Aufblasen sind jetzt mittlerweile doch insgesamt stärker vertreten und da haben wir auch hier das neue Modell von Indiana in 101 Litern im Test mit einer hochwertigen Verarbeitung im Double-Layer-Verfahren. Hier ist der Kasten inklusive des Griffes fast vollständig im Unterwasserschiff glatt versenkt. Und wir haben als Besonderheit hinten nochmal am Kasten eine leichte Abrisskante aus Kunststoff. Zu den Eigenschaften hier, da kommen wir gleich im Test dazu. Ich nehme es ganz kurz vorweg, die mehr, dass ein Inflatable besonders stark am Wasser klebt oder sich nicht gut löst, dem müssen wir einfach zu 100% widersprechen. Auf jeden Fall, wenn wir hier das Indiana Wingfoil 101 Liter nehmen. Wir haben hier aufgrund der geraden Bodenkurve dieses kleinen Bürzels hinten dran ein Brett, was so früh aufsteigt, dass es auch alle anderen von uns bisher getesteten Hardboards im Aufstiegsverfahren inaktiv sowie auch aktiv halt in den Schatten stellt. Dazu ist natürlich auch wichtig zu wissen, wie haben wir das Ganze konfiguriert. Klar, wir haben halt bis zum Maximum 18 PSI das Ganze hier aufgeblasen, damit es möglichst steif ist und mit Flügeln zwischen 2000 Quadratzentimeter und 1200 Quadratzentimeter kombiniert. Und hier haben wir dann Untergrenzen erreicht bei 85 Kilo von bis zu 10, 11 Knoten sind wir stets mühelos mit 5,5 Quadratmeter ins Fliegen gekommen. In der Kombination mit den eben genannten Flügeln, also den Foils, lässt sich hier aufgrund der Schiene, die ist 1 cm länger als normal im Standard üblich, auch ein neutraler Trim erzeugen, wobei der Gesamttrim schon so ausgerichtet ist, dass insgesamt die Standposition doch recht weit hinten ausfällt. Dadurch ergibt sich ein gewisser Vorteil, was die Druckfestigkeit im Standbereich angeht. Die Kombination aus dem Kasten und den oberen Fußschlaufeninsatz und so wie es gearbeitet ist innen drin, macht den Eindruck einer wirklich sehr druckfesten Oberfläche. Erst wenn man mit dem Schrittbereich halt in den vorderen Fußschlaufenbereich kommt oder im Bereich der Nose, dann fühlt man, dass das Brett etwas mehr nachgibt. Das betrifft dann auch die Steifigkeit. Hat man für sich eine gute Position auch für die Belastung der Pitchachse hier gefunden, so ist das Ganze halt einfach ein gut auszusteuerndes Board. Ohne großartige Nicklichkeiten, besonders auf der Yaw-Achse ist das Ganze hier ganz entspannt und gemütlich. Wir haben eine nicht zu große Breite von 66 cm. Die ist zwar kippstabil, aber man hat nicht das Gefühl, jetzt hier irgendwie großartig träge Masse mit sich herumzufahren. Klar, jedes Inflatable gibt halt schon ein wenig mehr nach, besonders wenn man es halt stark in die Rolle neigt und hier sauberen Zug auf den Flügel bekommen möchte. Da gibt natürlich das gesamte System eines Inflatables, immer wenn hier viel Performance gefragt ist, doch leichter nach. Also das passiert natürlich beim Hardboard dementsprechend nicht. Aber gehen wir noch mal einige Schritte zurück auf den Bereich Verdrängerfahrt. Wenn man jetzt hier gerade im Binnenbereich kennt jeder, da ist der Wind halt nicht immer durchgehend konstant. Man hat auch mal längere Strecken, wo es absolut nicht ausreichend ist. Da ist die Kippstabilität des 66 cm breiten Boards bei 85 Kilo wirklich ausreichend. Der Hersteller gibt hier einen Körpergewichtsbereich von 50 bis 100 Kilo an. Bei 100 Kilo Körpergewicht sollte ein gleichmäßiger Zug im Wing vorhanden sein, dass man eigentlich durchgehend ins Fliegen kommt. Ansonsten braucht man mit einer höheren Gewichtsklasse doch ein wenig Balancegefühl. Nichtsdestotrotz ist die Gewichtsangabe des Herstellers in diesem Fall auch nach unserer Meinung absolut korrekt. Und bei der Beschreibung zum Trim sei auch definitiv noch erwähnt, auch wenn wir an sich einen neutralen Stand erzeugen können, also das Brett ist hier groß genug, die Trackschiene ist weit genug,
vorne, haben wir trotzdem durchweg immer eine leichte Abwärtsneigung des Boards oder sprich gerade so waagerechte Position. Und gerade beim Einleiten von Manövern tendiert das Board halt immer mit der Nose leicht nach unten zu gehen. Da muss man ein klein wenig aufpassen, dass man da sein Gewicht halt definitiv nicht zu stark nach vorne legt und auch die Standposition, wie gesagt, im hinteren Bereich belässt. Insgesamt können wir durch alle Fahrzustände durch und auch je nach fortgeschrittenen Status hier für den Inflatable Wingfoil-Bereich eine gute Kontrolle bescheinigen. Das mitgelieferte, durchweg gut ausgestattete Back, nebst dem Zubehör von Pumpe und Reparaturmaterial, ist ungefähr halb so groß wie das Board. Das lässt sich halt konstruktionsbedingt nur auf die Hälfte der Länge reduzieren. Transportiert man dann das Ganze, kommen wir auf ein Gesamtgewicht von knapp über 10 Kilo, welches man dann entweder auf dem Rücken trägt oder über die Rollen hinter sich herzieht. Für den Körpergewichtsbereich zwischen 50 und 75 Kilo kann diese Boardgröße hier durchaus als Einsteigerboard dienen. Aufgrund der extrem früh steigenden Performance ist das hier wirklich im Markt fast einzigartig. Das ist einfach wahnsinnig gut gelungen. Für diejenigen, die etwas schwerer sind, 75 bis 85 Kilo, ist es ein guter Arounder, ein schönes Reisebrett. Und auch für die Leute, die jetzt insgesamt dann bis zu 100 Kilo wiegen, sollte klar immer ein bisschen Druck im Wing dementsprechend da sein. Aber auch hier können die auf jeden Fall von diesem extrem schnell aufsteigen profitieren. Hier klebt mal einfach gar nichts. Und das gilt wirklich für jede x-beliebige Technik, die man anwendet. Vom Preis schlägt das Ganze hier mit 1079 € zu Buche, was angesichts der qualitativ sehr hochwertigen und sehr sauberen Verarbeitung nebst dem ganzen Zubehör völlig in Ordnung ist. Vom Fahrkönnen, wie gesagt, wird hier der absolute Einsteiger bis zum Intermediate Freerider wirklich exzellent bedient. Man kann hier hervorragend seine ersten Schritte machen, man kann sehr schön ganz entspannt cruisen. Gerade über die gemütlich gefahrene Manöver über die Yaw-Achse sind hier absolut mühelos. Wenn man tiefer in die Rolle geht, halt braucht man ein klein bisschen mehr Gefühl und halt, wie gesagt, Standposition sollte im hinteren Bereich verbleiben. Dann ist das Ganze hier auch völlig unproblematisch. Durchweg ein gelungenes Paket, was hier den Wingfoil-Sport ernsthaft vertritt und auch mühelos in jedem Kofferraum Platz finden wird.